Novena zum heiligen Johannes von Bosco, zweiter Tag, zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Heiliger Don Bosco, du Wegbereiter eines eucharistischen Zeitalters, du schätzest Bußsakrament, Messopfer, tägliche Kommunion und Besuch beim heiligsten Altarsakrament über alles. Führe auch uns oft und würdig zu diesen Gnadenquellen des übernatürlichen Lebens, damit wir ganze Christen werden. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesen sei die göttliche Vorsehung und die Mutter der immerwährenden Hilfe, von nun an bis in Ewigkeit. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anbetung und Aufopferung des hochheiligen Blutes zur Bekehrung der sündigen Welt. Vater, allgütiger, barmherziger Vater, verzeih uns unsere Sünden, die wir vor deinem allerheiligsten Angesichte begangen haben. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheiliges, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheiliges, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheiliges, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheiliges, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheiliges, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheilig, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. Hochheilig Blut, hochheilig Blut, hochheiliges, kostbares Blut. Uns über alles liebenden Erlösers. In Reue und Leid ob unserer Sündenschuld beten wir dich, du göttlich hochheiligstes Blut, an und opfern durch die Liebe des Heiligen Geistes und der unbefleckt Empfangenen, das bei der Todesangst
am Ölberg vergossene, kostbare Blut auf zu größeren Ehre und Verherrlichung Gott, unseres ewig geliebten Vaters, zur Bekehrung der sündigen Welt. Amen. Stille Betrachtung aus Don Boscos Visionen, Schauungen, Offenbarungen und Prophezeiung, Band 1. Don Bosco Litanei.
Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Die besondere Beschützerin des heiligen Johannes Bosco, bitte für uns. Heiliger Franz von Sales, du Vorbild der Güte und Milde, bitte für uns. Heiliger Johannes Bosco, du lebendiges Abbild des göttlichen Jugendfreundes, bitte für uns. Du getreuer Nachahmer des Lieblingsjünger Jesu, bitte für uns. Du von Gott erwählter Hirte und Führer zahlloser Jugendscharen, bitte für uns. Du Schüler der weisesten Jungfrau in der Kunst der Erziehung, bitte für uns. Du Vater einer heiligen Jugend, bitte für uns. Du Vorbild der Erzieher und Lehrer, bitte für uns. Du Stifter religiösen Genossenschaften zum Wohle der Jugend, bitte für uns. Du Beschützer der Weisen und Verlassenen, bitte für uns. Du Helfer bei geschwächtem Gedächtnis, bitte für uns. Du Priester nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Du eifriger Verkünder des Evangeliums, bitte für uns. Du unversöhnlicher Feind der Sünde, bitte für uns. Du begeisterter Lobredner der Macht und Güte Mariens, bitte für uns. Du Prediger eines unbeschränkten Vertrauens auf die göttliche Vorsehung, bitte für uns. Du unermüdlicher und kluger Verwalter des heiligen Bußsakramentes, bitte für uns. Du Apostel der frühen und öfteren heiligen Kommunion, bitte für uns. Du Verteidiger des katholischen Glaubens in Wort und Schrift, bitte für uns. Du Stütze der Kirche und des apostolischen Stuhles, bitte für uns. Du großer Förderer des Missionswerkes, bitte für uns. Du Wegweiser des Laienapostolates, bitte für uns. Du großer Wundertäter, bitte für uns. Du gütiger Helfer in allen Nöten, bitte für uns. Du weiser Ratgeber und Tröster, bitte für uns. Du liebreicher Freund des Volkes und der Jugend, bitte für uns. Du mächtiger Fürsprecher am Throne Gottes, bitte für uns. Heiliger Don Bosco, segne und beschütze die christliche Jugend. Wir bitten dich, erhöre uns. Behüte sie vor Impf, vor Irrfahrten und Lastern. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei ihr sicherer Führer auf dem Weg zum Himmel. Wir bitten dich, erhöre uns. Erwürge in der heutigen Jugend viele würdige Priester für den Weinberg des Herrn. Wir bitten dich, erhöre uns. Erfülle Eltern und Erzieher mit deinem Geiste. Wir bitten dich, erhöre uns. Verhilf den Grundsätzen der christlichen Erziehung zum Siege. Wir bitten dich, erhöre uns. Nimm die Lieblinge Jesu in deinen Schutz und bewahre sie vor Verführung. Wir bitten dich, erhöre uns. Erlange den Mitarbeitern deiner Werke reichen Himmelslohn. Wir bitten dich, erhöre uns. Bestärke die Christenheit in der Treue zur Kirche und ihrem Oberhaupt. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei dem christlichen Volke ein Fürsprecher bei Maria, der Hilfe der Christen. Wir bitten dich, erhöre uns. Fördere den Frieden und die Einheit in der Kirche und in der
Welt. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, o Herr. Gebet, allmächtiger Gott, gepriesen sei deine heilige Vorsehung und Maria, die wunderbare Hilfe der Christen. O Herr, dein Diener, der heilige Johannes Bosco, hat unter der Führung der allerseligsten Jungfrau und auf die göttliche Vorsehung vertrauend erfolgreiche Genossenschaften zum Wohle der Jugend gegründet. Lasse uns mit seinem Eifer und seiner Liebe dir treu dienen und für dich unermüdlich Seelen suchen. Amen. Amen. Heiliger Don Bosco, bitte für uns am Throne Gottes und hilf uns in unserer gegenwärtigen Sorge. Hilf Maria, es ist Zeit, Mutter der Barmherzigkeit. Du bist mächtig, uns in Nöten und Gefahren zu erretten. Denn wo Menschen Hilfe gebricht, mangelt doch die deine nicht. Nein, du kannst das heiße Flehen deiner Kinder nicht verschmähen. Zeige, dass du Mutter bist, wenn die Not am größten ist. Hilf Maria, es ist Zeit, Mutter der Barmherzigkeit. O meine Gebieterin, o meine Mutter. Dir bringe ich mich ganz da und um dir meine Hingabe zu bezeugen, wehe ich dir heute meine Augen, meine Ohren, meinen Mund, mein Herz, mich selber ganz und gar. Weil ich also dir gehöre, o gute Mutter, bewahre mich, beschütze mich als dein Gut und Eigentum. Amen. Amen. Jungfrau Mutter Gottes mein, lass mich ganz dein eigen sein. Dein im Leben, dein im Tod, dein in Unglück, Angst und Not. Dein in Kreuz und bitterem Leid, dein für Zeit und Ewigkeit. Jungfrau Mutter Gottes mein, lass mich ganz dein eigen sein. Mutter, auf dich hoff und baue ich. Mutter, zu dir ruf und seufze ich. Mutter, du Gütigste, steh mir bei. Mutter, du Mächtigste, Schutz mir leih. O Mutter, so komm, hilf beten mir. O Mutter, so komm, hilf streiten mir. O Mutter, so komm, hilf leiden mir. O Mutter, so komm und bleib bei mir. Du kannst mir ja helfen, o Mächtigste. Du wirst mir ja helfen, o Mächtigste, o Gütigste. Du musst mir nun helfen, o Treueste. Du wirst mir auch helfen, Barmherzigste. O Mutter der Gnaden, der Christenhort. Du Zuflucht der Sünder, des heiligen Pfort. Du Hoffnung der Erde, des Himmels Zier. Du Trost der Betrübten, ihr Schutzpanier. Wer hat je umsonst deine Hilfe angefleht? Wann hast du vergessen ein kindlich Gebet? Drum rufe ich beharrlich im Kreuz und im Leid. Maria hilft immer, sie hilft alle Zeit. Ich rufe voll Vertrauen in Leiden und Tod. Maria hilft immer in jeglicher Not. So glaube ich und lebe und sterbe drauf. Maria hilft mir in den Himmel hinauf. Jungfrau Mutter Gottes mein, lass mich ganz dein eigen sein. Dein im Leben, dein im Tod, dein in Unglück, Angst und Not. Dein in Kreuz und bitterem Leid. Dein für Zeit und Ewigkeit. Jungfrau Mutter Gottes mein, lass mich ganz dein eigen sein.
Gedenke, o mildrechtste Jungfrau Maria, niemals ist es gehört worden, dass du jemand verlassen hättest, der zu dir seine Zuflucht nahm. Deine Hilfe anrief und dich um deine Fürbitte anflehte. Von solchem Vertrauen beseelt, eile ich zu dir, o Jungfrau der Jungfrauen und Mutter. Zu dir komme ich, seufzend, stehe ich, Sünde, vor dir. O Mutter des ewigen Wortes, verschmähe nicht meine Worte, sondern höre mich gnädig an und erhöre mich. Amen. Amen. Die schönste von allen. Die schönste von allen, von fürstlichem Stand, kein schönres nicht malen, ein englischer Hand. Maria mit Namen, an ihre Gestalt, all Schönheit, beisammen Gott selbst wohlgefallt. Schönste von allen, von fürstlichem Stand, von schönes nicht malen, in ähnlicher Hand. Maria mit Namen, Gestalt, Schönheit beisammen, selbst gefallen. Ob des Gezierde, o holdene Kuh, Zepter sie führe, himmlischen Thron. Sehr starke Herde mit ähnlichem Schritt, der herrlichen Schlange, Kopf sie zentriert. Wohlan, denn, o Jungfrau der Jungfrauen, tugende Strahle, Gnaden schön geschmücke, sonnig klang, die Engel im Himmel dein Anblick erfreuen. Die Sterne verlöschen, die Sonne, die jetzt brennt. Und einst es verdunkelt und alles sich endet. Aber das Strahlen noch nach der Zeit, in himmlischer Glorie und aller Ewigkeit. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.